Karnevalsumzug in Köln des Jahres 1976. Das diesjährige Motto Sang und Klang mit Willi Ostermann erinnert anlässlich dessen 100. Geburtstag an den 1936 verstorbenen Wilhelm Ostermann, den Dichter und Komponisten bekannter kölscher Karnevalslieder, zu dessen Werken auch das hier zitierte Heimweh nach Köln gehört. Beim Umzug vertreten sind die traditionsreichen Mitglieder im Festkomitee Kölner Karneval, wie die Karnevalsgesellschaft Altkölln von 1883 oder das Traditionschor Altstädter Köln 1922. Wie immer ist die politische Satire das Salz in der Suppe des Kölner Karneval. Dass dabei auch Kontroversen nicht gescheut werden, zeigt ein 1976 eingestelltes Verfahren wegen Volksverhetzung. Stein des Anstoßes waren zwei Festwagen des vorvorhergegangenen Karnevals gewesen, die den Kinderreichtum von Arbeitslosen und von türkischen Gastarbeitern persiflierten. 1976 nehmen Darstellungen des Bonner Dreigestirns, Helmut Schmidt, Herbert Wehner und Willy Brandt, breiten Raum ein. Endlich Zeit, die Pfeife zu wechseln, eine Anspielung auf den ewig Pfeife rauchenden SPD-Fraktionsvorsitzenden Herbert Wehner. Spott über den Versicherungsmagnaten Hans Gerling, den Chef der in Schieflage geratenen drittgrößten bundesdeutschen Versicherungsgruppe.